Georg Trakel, der Herbst des Einsamen Der dunkle Herbst kehrt ein, voll Frucht und Fülle, Vergilbter Glanz von schönen Sommertagen, Ein reines Blau tritt aus verfallener Hülle. Der Flug der Vögel tönt von alten Sagen, Gekeltert ist der Wein, die milde Stille erfüllt von leise Antwort dunkler Fragen. Und hier und dort ein Kreuz auf ödem Hügel, Im roten Wald verliert sich eine Herde, Die Wolke wandert über'n Weiherspiegel, Es ruht des Landmanns ruhige Gebärde. Sehr leise rührt des Abends blauer Flügel Ein Dach von dürrem Stroh die schwarze Erde. Bald nisten Sterne in des müden Braun, In kühle Stuben kehrt ein Stillbescheiden, Und Engel treten leise aus den blauen Augen der Liebenden, Die sanfter leiden. Es rauscht das Rohr, Anfällt ein knöchern Grauen, Wenn schwarz der Tau tropft Von den kahlen Weiden.